Ey, der Mark Galaxy, aka der Nilay, er feiert sein Comeback. Ich glaube es nicht. Ich glaube es nicht, dass der Mark zurück ist von den Toten. Dass der Mark auferstanden ist. Ja, in der Zeit, wo er jetzt abstinent war von YouTube, hat er wirklich extrem viel Musik produziert. Regie, können wir mal kurz drin lassen, was er für Musik gemacht hat? Perfekt! So, wie es sich gehört für den Reaktionsboss von der Schweiz, ich muss natürlich Kommentare abchecken. Und zwar, oha, okay, hier schon 1 Minute 28, der Schweizer Reaktionsboss. Ich warte auf den Reaktionsboss. Warte, ich mache es noch ein bisschen grösser. Ich warte auf den Reaktionsboss. Oha, viele Kommentare. Der Schweizer Reaktionsboss ist schon am Start. Ey, was ist denn hier los? Geil. Back in the business. Freue mich jetzt schon auf Reaktionsboss Maelo. What the fuck? Was ist in dem Video los gewesen? Okay, ich bin gespannt, was geht in dem Video ab vom Nilay aka Mark Galaxy. Ich bin gespannt. Let's go mit dem Video. Also nachher fange ich das Video einfach an und du so, als wäre ich nicht 5 Monate weg gewesen. Das ist schon ein bisschen assi, oder? Hallo zusammen, ich bin's wieder, euer Nilay. Was? Was? Hey, kennt ihr mich nicht? Nein, ich kenne ihn nicht. Ich habe nämlich kein einziges Lied von dir gehört, lieber Marcus. Der Nilay. Ja, weil ich hab die nicht. Ich hab das auch nicht wirklich verstanden. Schauen wir weiter. Nein, Leute, wir tun es einfach so, als wäre das wirklich ganz normal, dass man mit YouTube aufhört, um sich auf Musik zu konzentrieren und nachher nach 5 Monaten wieder zurück auf YouTube kommt und immer noch kein Lied draussen hat. Perfekt, Digga. Genau das ist es. Nein, es kommen ja safe noch Songs von Mark raus, aber ich bin gleich enttäuscht. Ja, also es ist aber wirklich normal. Das kennt ihr doch auch von euch. Das ist etwas ganz Normales, was jeder mal in seinem Leben durchmacht. Nein, Leute, ich war ein Zeitchen weg gewesen. Vor ungefähr 5 Monaten habe ich ein Video aufgeladen, wo ich gesagt habe, dass ich mich mehr auf meine Musik konzentrieren möchte. Und wegen dem eine YouTube-Pause machen. Ja, und darum habe ich mich entschieden, dass ich nicht mehr YouTube weitermachen möchte. Beziehungsweise nicht mehr so, wie ich es jetzt bisher gemacht habe. Ich möchte mich wirklich mehr auf meine Musik konzentrieren und mal einfach für eine Zeit lang Gas geben in Musik. Ich sage nicht, dass ich komplett aufhöre mit YouTube. Es kann gut sein, dass mich in 2 Monaten plötzlich wieder die Leidenschaft und die Lust packt, YouTube-Videos zu machen. Jo, ja, aber jetzt hat er natürlich gedacht, jetzt muss ich auch mal anfangen. Ich habe noch keinen Song rausgebracht. Das Meme ist auf jeden Fall da. Das Meme ist da, dass ich noch keine Musik gemacht habe. Jetzt, jalla Abfahrt, ich muss auch mal in dieses YouTube rein. Und dann mache ich auch wieder YouTube-Videos. Ja, jetzt habe ich wieder Bock auf YouTube. Kennt ihr mich überhaupt wieder? Mal ganz ehrlich, ich bin fast ein halbes Jahr weg gewesen. Ich sehe schon nicht mehr gleich aus. Also klar, ich habe immer noch nervige Pickel, das hat sich leider nicht geändert. Aber sonst, keine Ahnung, ich habe auch ein bisschen abgenommen, vielleicht sieht man es. Aber wie er ausgesehen hier jetzt. Er sieht gut aus. Merci. Was ist denn? Da hat er das gut geschnitten. Wie gut hat er das eingeschnitten? Warte mal. Zack, ich muss da mal hier raus. Hier. Wie gut hat er das hier an den Rändern so ausgeschnitten? Oha, Digga, was ist denn da los? Wirklich sehr, sehr geil gemacht. Ich muss es nochmal einziehen. Ah ne, da überschnitten ist ja. Let's go. Aber wie er ausgesehen hier jetzt. Er sieht gut aus. Merci vielmals, Maelo. Du siehst natürlich auch gut aus, bis auf deine Frisur, die vielleicht mal wieder eine Waffe sehen. Ja, ich bin lost. Ja, ich bin lost. Ja, da habe ich keine Ahnung. Da bin ich lost. Da bin ich wirklich völlig lost. Ich bin hier zwar... Aber stimmt, da kann man nichts sagen. Meine Frisur heute ist meine Frisur wirklich auf einem Tiefpunkt angelangt. Aber ganz ehrlich, Marc, er sieht aus, als ob er im Solarium wäre, ganz ehrlich. Und der Pickel, der stört mich schon, das ganze Video. Ja. Immer noch im gleichen Zimmer, aber im Hintergrund hat sich auch etwas geändert. Ich weiß nicht, ob ihr das hier seht. Da ist ein Schild, wo man drauf schreiben kann. Aber dort hat er ganz sicher nicht draufgeschrieben, was für Songs er noch machen muss. Dass er muss pflichtbewusst sein und dass er überhaupt irgendetwas macht in seinem Leben. Die 3 Sachen stand dort auf jeden Fall nicht drauf. Sondern es steht nur drauf, wo die beste Pizza im Thuner Pizza Express ist. Das ist wirklich gut. Aber es gibt einfach ein Problem bei diesem Schild. Ich habe das aufgehängt, als ich noch keine Videos gemacht habe, oder? Und jetzt, ihr seht, es ist nicht ganz im Bild. Es ist wirklich... Oh. Also ich bin ein Mensch, ich bin auf so Zeug extrem triggert. Aber ich konnte das nicht einfach abhängen für das Video, weil das muss schon ein Bestandteil irgendwie von meinen Videos sein. Weißt du, da kann man Zeug draufschreiben, wie zum Beispiel «Adi stinkt», einfach für die, die es noch nicht gewusst.
Adi stinkt wirklich ganz, ganz extrem. Und für die Leute, die mir das nie glauben, auf dem Zettel hier von der Militäraushebung steht... Der Spasti stinkt. Ja, sonst könnt ihr mir einfach ganz viel Geld spenden, dass ich mir eine neue Wohnung kaufen kann, für dass ich das nicht mehr anders herhängen kann. Das müsst ihr wissen. Nein, aber weißt du, da ist man mal ein einziges Mal ein bisschen weg von der Bildfläche und plötzlich kommt die ganze Welt einfach nicht mehr klar. In Australien fängt plötzlich alles an zu brennen. Millionen von Tieren sterben. Ja. Kann es halt mal geben, oder? In Amerika schlagen sich alle Köpfe ein, Polizisten bringen Schwarze um, es gibt einen Kampf gegen Rassismus. Im Jahr 2020 kämpfen die Leute auf der Straße gegen Rassismus. Im Jahr 2020. Aber ja, ich meine, kann es auch mal geben. Aber das ist nicht alles. Irgendein komischer Virus verbreitet sich plötzlich auf der ganzen Welt. Leute kaufen aus irgendeinem Grund viel zu viel WC-Papier, weil sie Angst haben, dass sie dann mit der Hand ihren Arsch abwischen müssen. Leute können nicht mehr normal arbeiten, müssen alle daheim bleiben, man darf nicht mehr aus... Ja, aber das Jahr, wie können es alle sagen, Einzelchat, also wie können es alle sagen, das Jahr ist wirklich bis jetzt, also ich kenne kein schlimmes Jahr bis jetzt. Also bis jetzt, wo ich lebe, jetzt nicht von meinem persönlichen Befinden, sondern einfach generell das Jahr bis jetzt ist wirklich das allerletzte. In Geschichtsbüchern geht das wirklich aus das allerletzte ein. Jetzt, ich weiß noch, Anfangsjahr, out of neu, wir alle so gehypt gewesen, ey, 2020, runde Zahl, wie ändert alles in meinem Leben, ja, Bock, komm, ich mache etwas zu ändern, ja moin, und dann kommt das alles. Und wenn ja, muss man eine Maske anlegen. Ja gut, aber auch das, gell? Ich meine, das ist etwas, das kann es einfach mal geben. Und jetzt habt euch fest, ich habe mich hier auch fest an meinem Wasserfläschchen, weil das ist eine Information, die jetzt viele wird schocken. Ich habe mich auch fest hier am Desinfektionsmittel. Mich natürlich auch extrem schockt. Aber das Schlimmste, was ist passiert, Adi Totoro hat mich auf YouTube überholt, Leute. Und das ist einfach nur eine absolute Frechheit. Ja, stimmt. Englisch schon. Stimmt, dass er ihn überholt hat. Schmutz. Auf das die Hände in Unschuld waschen. Das Schlimmste von allem ist noch, der Adi macht in der Zeit, wo ich weg bin und nichts sagen kann, Witze auf meine Kosten. Scheisse, das war ja gar nicht der Mark Gelli, das ist ja der Nilay. Ich möchte mich wirklich mehr auf meine Musik konzentrieren. Warte geschwind, wie viele Lieder hat der Nilay schon rausgebracht? Ah, absolut keine. Aber ich glaube, ich muss jetzt schnell etwas klarstellen. Mein ursprünglicher Plan war es, in der Zeit, wo ich Pause mache, an einer EP zu arbeiten. Und die beinhaltet so 4 bis 6 Songs. Und von dieser EP tue ich vorher auch noch 2 einzelne Songs als Singles rausbringen. Das war so der ursprüngliche Plan. Und jetzt kann man so sagen, ist absolut nicht rausgekommen. Perfekt. Eine gute oder schlechte News, je nachdem, wie man sie anschaut. Aus meinem Projekt EP, das ursprünglich Plan war, wir machen noch ein bisschen epischere Musik bitte zum ersten Mal. Bitte. Wird ein Projekt Album. Wieso klatsche ich nicht mehr? Nein, ich bin jetzt nicht nur an einer EP dran, sondern eben auch an einem Album. Also es gibt doppelt so viele Songs, aber das bedeutet halt auch einfach... Es gibt 10-mal so lang. Nicht wieder würde denken, es gibt doppelt so lang. Bei Marc geht das exponentiell länger. Pro Lied gibt es exponentielles Wachstum. Dass es nochmal ein bisschen länger geht, jetzt bis Songs rauskommen, weil ein Album, das macht man nicht einfach so schnell. Ihr müsst euch vorstellen, normalerweise arbeitet ein Musiker ein ganzes Jahr lang an einem Album oder je nachdem sogar mehrere Jahre, bis er das rausbringt. Und ich habe jetzt einfach ein paar Monate an meinem Album gearbeitet. Ja, klar, ja, ich bin natürlich in dieser Zeit, wo ich kein YouTube gemacht habe, viel mehr weitergekommen, als wenn ich nebenbei YouTube gemacht habe. Aber ja. ich bin auch gleich noch nicht so weit, für dass ich etwas releasen könnte. Weil eben, ich bin jetzt ein paar Monate dran und darum dauert es jetzt halt auch noch mal ein bisschen länger, bis etwas rauskommt. Und darum treffen wir jetzt natürlich die Memes. Ja. Ich sage, ja komm. Nicht so fest, weil man nicht erwarten kann, dass in so kurzer Zeit gerade etwas rauskommt in Musik. Das ist halt nicht wie bei YouTube-Videos, und das dürft ihr nicht vergessen. Bei YouTube-Videos da filmt man schneidet es und man lädt es auf und dann setzt man sich gleich ans nächste. Und bei einem Projekt wie bei einem Album ist halt das ein bisschen anders. Weißt du? Er tut das minutenlang einfach rausschnurren. Legende, Marc, Legende, Digga. Und ich weiß nicht wieso, was ich die ganze Zeit meine Maus bewegen. Ey, ich habe das Problem mit Mäus. Gott, verdammt, ich nochmal, ey. Der Adi frontet mich mit diesen Memes und tut so, als wäre mit mir etwas nicht gut. Hey, ich habe doch gesagt, meine Songs sind krank. Das heisst, in dieser Corona-Zeit sind die in Quarantäne.
Also wirklich, das ist doch mehr als rücksichtsvoll von diesen Songs, dass sie sich nicht in der breiten Öffentlichkeit zeigen, wenn sie krank sind. Gute Soundeffekte, 10 von 10. Also, ich hatte das Gefühl gehabt, das versteht man eigentlich, aber scheinbar ist das bei euch noch nicht so angekommen. Ganz ehrlich, der Adi soll mich nur fronten, der ist komplett los. Also von dem habe ich schon lange die Schnauze voll. Weißt, er ist der Typ, der mich frontet, weil ich keine Lieder rausbringe, aber er sagt, er macht keine Songs mehr und bringt nachher jede 2. Woche neue raus. Ups, ich sehe die Situation, macht eine kleine Exkursion. Ja, einfach die Songs, alle Schweizer YouTuber mit diesen Songs unterwegs. Ich kann es absolut nicht. Ich muss noch einen machen. Die Road to Self-Chance, die habe ich nicht vergessen, die muss ich noch machen. Aber die Songs, ganz ehrlich, also es gibt, glaube ich, nicht einfach gut Klicks auf so einen Song. Also ich glaube, das ist vor allem so ein bisschen die Intention. Ja, moin. Aber es gibt Leute wie mich, die sehr gerne im Hintergrund ihre Fäden ziehen. Und dann gibt es halt noch Leute wie der Adi. Bei denen sieht es ein bisschen anders aus. Aber hey, ich bin jetzt wieder zurück auf YouTube. Ich hoffe, ihr seid immer noch aktiv am Start. Auch wenn ich jetzt lange weg war. Es würde mich wirklich sehr freuen, wenn ihr immer noch ein bisschen supporten, ein bisschen gönnen mit Likes, Kommentaren, Abos und so. Ich muss euch ja nicht erzählen, wie das funktioniert. Aber auch sonst könnt ihr allgemein sehr gerne Zeug in Kommentare schreiben, die euch in den Sinn kommt. Ja, hey, gönnt doch mal. Gönnt mal ein Like auf den Livestream oder auf das Video. Gönn mir doch einfach. Gönn Abo. Gönn. Bezüglich meinem Comeback oder meiner Musik, seien das Fragen, Bemerkungen, dumme Witze, egal was, könnt ihr alles gerne in die Kommentare schreiben und dann mache ich mal noch ein separates Video, wo ich auf eure Reaktionen eingehe. In dieser Zeit, als ich weg war, ist aber natürlich in der Schweizer YouTube-Szene auch einiges gegangen und ich habe wirklich extrem Bock, wieder Teil von dieser Szene zu sein und gemeinsam zu wachsen. Sehr, sehr geil. Ja, also es ist wirklich das eine oder andere passiert. Also, gefühlt hat die YouTube-Szene noch nie so blüht wie momentan. Alle geben momentan irgendwie Gas und machen aktiv und regelmäßig Videos. Das finde ich sehr, sehr cool. Klar hat Corona auch ein bisschen damit geholfen, dass irgendwie gefühlt niemand Schuhe gegeben hat, aber das ist sehr, sehr cool. Das ist das offizielle Handzeichen für Wachsen. Ich hoffe jetzt natürlich, ich bin nicht der Einzige, der sich freut, dass ich zurück bin. Ich hoffe, die da draussen haben natürlich auch Bock. Ich hätte Huren Bock. Das wäre wirklich sehr, sehr geil. Das hätte ich wirklich Bock. Das wäre das Allergeilste. Das hätte ich wirklich Bock drauf. Okay. Also beim Maelo bin ich mir jetzt noch nicht sicher, ob er Bock hat. Das ist mir wirklich sehr, sehr lustig. Wirklich sehr, sehr geil. Aber sonst hätte ich wirklich grundsätzlich Bock. Und ich fühle es extrem. Ich fühle es wirklich extrem. Ich hätte wirklich Lust, aber hätte ich auch Bock auf das Ganze. Das ist so ein Arschloch! Ja, also ganz ehrlich, nein, Marc, nein. Irgendwie muss ich doch auf die 10 Minuten kommen. In meinen Videos. Keine Ahnung, ich jetzt irgendwie immer noch nicht so wirklich herauslesen, ob er effektiv Bock hat. Nein, nicht nochmal. Ich schnell an und frage nachher. Oh nein. Jojo. Jo, Maelo. Ich höre dich sehr schlecht, ja? Huch. Ja, ich eigentlich nur schnell fragen, ob du Bock hättest. Ja, klar. Schon? Ja. Und sonst geht's dir gut? Sonst geht's gut, ja, und dir? Tipptopp. Ja, super. Das wäre schon alles. Ja. Okay, also er scheint auf jeden Fall Bock zu haben. Ich habe extra kurze Antworten gegeben. Gewusst, da ist der Braten stinkt. Sehen wir das so? Wahrscheinlich, oder? Der Braten stinkt, oder? Ja, und es scheint ihm sogar auch gut zu gehen. Weißt, das kann man ja nicht bei allen behaupten in der Schweizer YouTube-Szene, dass es ihnen wirklich gut geht. Also gut, der Adi jetzt mal ausgeschlossen, wenn wer so einen fucking Schnauz hat, dem kann es nicht gut gehen. Aber ich glaube eben zum Beispiel Natti-Style, der geht es auch nicht so gut. Ich glaube, die hat ein bisschen Kopfweh oder irgendwie sonst einen ganz schweren Kopf. Also zumindest sieht das so aus, wenn man ihre Insta-Bilder anschaut. Ja, eigentlich bei jedem Foto. Hier hat sie, einfach überall hat sie ihren Kopf, weil das ist halt der Klassiker, wenn man nicht weiss, woher mit den Händen so auf einem Foto. Auf dem Foto bist du einfach so. Das sieht auch nicht gut aus, oder? Du musst ja irgendwie etwas mit deinen Armen anfangen, oder? So ein Ding ist das. Irgendetwas am Kopf hat sie, ich weiß nicht. Nein, keine Ahnung, ob sie wirklich Kopfweh hat. Vielleicht hat sie es einfach nur herzig gefunden. Oh mein Gott, ich habe das so herzig gefunden. Aber ich weiß nicht, ich finde das mega herzig. Das habe ich mega cool gefunden. Irgendwie hat mich das so ein bisschen überrascht und finde ich gerne herzig. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr das attraktiv findet. Aber was sie wirklich hat, finden wir natürlich am besten raus, wenn wir es einfach persönlich fragen. Ja! So, komm, nimm ab. Hallo? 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 Hallo, nur schnell, wir wollen erkundigen, ob es dir gut geht oder ob du irgendwie Kopfweh hast oder so. Was ist das Video? Ja, mir geht's gut, danke schön. Ist gut, aber Kopfweh hast du nicht in dem Fall? Nein.
Okay, also sie sagt zwar, dass es ihr gut geht, aber ich bin ganz ehrlich, ich glaube das nicht so wirklich. Das kann ich auch mega verstehen. Und das verstehe ich ehrlich gesagt auch nicht. Der Spruch, den haben wir doch noch gesehen, der ist wirklich, der ist gut gewesen, der Spruch. Ja, ist ja nicht mein Problem. Ich freue mich jedenfalls riesig, wieder zurück zu sein. Und ich freue mich noch mehr, euch wieder mit meinen Videos auf die Nerven zu gehen. Geile Outro-Musik, nice. Aber hey, Marc, ich freue mich auch, dass du zurück bist auf YouTube. Ich muss es sagen, wie es ist. Ich hatte dich schon ein bisschen vermisst hier auf YouTube. Und es ist geil, dass du jetzt auch mit back im Business bist. Und ja, sehr, sehr nice, bist auch mit back im Business und fängst schon an, uns zu fronten. Sehr, sehr gut. So nicht, mein Junge. Sehr, sehr cooles Video. Nice, kann ich nicht mehr dazu sagen. Kuss. Marc ist einfach maximal sympathischer sich. Ey, oh, in real life. Sympathische, verplante, aber extrem sympathische Sich.